Die Apenninen und die Täler Siziliens hallen wieder von Rinaldo Rinaldini. Sein Name lebt in den Kanzonetten der Florentiner, in den Gesängen der Kalabresen und in den Romanzen der Sizilianer. Am Vesuv und am Ätna unterhält man sich von Rinaldinis Taten. Die geschwätzigen Stadtbewohner versammeln sich abends vor ihren Häusern und jeder weiß ein Geschichtchen von dem valoroso Capitano Rinaldini zu erzählen. Es ist ein Vergnügen, sie darin wetteifern zu hören. Die Hirten in Siziliens Tälern unterhalten sich wechselseits mit Rinaldinis Abenteuern. Und der einsilbige Landmann, der des Tages Last und Hitze trug, wird belebt, wenn er des Abends im Zirkel seiner Bekannten von Rinaldini sprechen kann. Weiber und Mädchen, Jünglinge und Knaben hören mit Entzücken, wenn ihre Männer und Väter von Rinaldini erzählen. Auf Schiffen wie von Berggipfeln, in Spinnstuben wie in blumichten Tälern ertönen die Kanzonetten, die auf Rinaldini gedichtet wurden. Und über so manche küssliche Lippe schleicht harmonisch der Sang.